San Francesco della Vigna ist neben Santa Maria Gloriosa dei Freri die zweite Franziskanerkirche in Venedig. Unmittelbar an der Lagune am Nordrand der Stadt mit einem weithin sichtbaren Campanile, sie liegt im Sestere Castello in der Nähe des Arsenal. Geschichte Die Kirche verdankt ihren Namen einem Weingarten, der durch testamentarische Verfügung des Marco Ziani, Sohn des Dogen Pietro Ziani. Am 26. Juni 1253 an die Franziskaner kam, auf dem Grundstück stand eine dem heiligen Markus geweihte Kapelle. Nach der Legende erschien Markus, als er hier auf der Reise von Aquileia nach Rom übernachtete, ein Engel, der ihn mit den Worten Pax Tibi Mace Evangelista Mois begrüßte. Diese Worte sind infolgedessen den meisten venezianischen Darstellungen des Markus Löwen beigefügt. Auf einer Stadtansicht des Jacopo dei Barbari fanden sich um 1500 an dieser Stelle eine gotische Kirche mit Kreuzgang und Anbauten, die zum Teil erhalten sind. Das Erbauungsdatum dieser Kirche ist nicht bekannt. Der Grundstein der heutigen Renaissance-Kirche wurde 1534 gelegt. Der ursprüngliche Plan von Jacopo Sansovino sah eine Kuppel vor. Dieser wurde jedoch von Sansovino selbst zugunsten der nun bestehenden Saalkirche mit je fünf seitlichen Familienkapellen geändert. Mit dem Bau der Fassade, der schon 1565 aufgenommen worden war, wurde Andrea Palladio betraut. Ausstattung Das reich ausgestattete Innere der Kirche beherbergt Werke von Veronese, eine Madonna von Giovanni Bellini, eine Maria in Anbetung des Kindes von Antonio da Negroponte und Marmorreliefs von Pietro Lombardo. Weiter befinden sich die Grabmäler der Dogen Andrea Gritti, Marc Antonio Giustinian sowie Francesco und Alveis Contarini in San Francesco della Vigna. In der sechsten Kapelle der linken Seite des Hauptschiffes befindet sich eine von Machio Molzina 1691 geschnitzte Holzstatue, die den heiligen Paales Bailon darstellt. An einer Mauer liest man folgende Inschrift, R-E-S-T-A-U-R-A-T-A-A-D An einer Mauer liest man folgende Inschrift, R-E-S-T-A-U-R-A-T-A-U-R-A-D-A-A-D-A-D-A-D-A-D-A-D-A-D-A-D-A-D-A-D-A-D-A-D-A-D-A-D-A-D-A-D-A-D-A-D-A-D-A-D-A-D-A-D-A-D-A-D-A-D-A-D-A-D-A-D-A-D-A-D-A-D-A-D-A-D-A-D-A-D-A-D-A-D-A-D-A-D-A-D-A-D-A-D-A-D-A-D-A-D-A-